weiteres Review von mir. Und zwar, ja, die letzte Woche war nicht gerade meine motivierteste, deswegen gab es nach dem Montagsvideo nichts mehr, weil ja die Temperaturen einfach dafür gesorgt haben, dass einfach die Lust, etwas zu Produktives zu tun, sehr gering, verschwindend gering war. Und deswegen jetzt dafür und dann nächste Woche versuche ich wieder den normalen Rhythmus einzuhalten. Ja, worum geht's? Um norwegischen Black Metal mal wieder. Yay. Aber doch ganz gut. Guten tatsächlich. Und zwar um die Band Nattwerd, die quasi aus der Black Metal zweite Welle Hauptstadt kommt, nämlich in Bergen. Und zwar ist die Rede von Nattwerd und ihrem dritten Album Wandriss oder so. Ja, auf jeden Fall dem dritten Album, jetzt bei Osmose erschienen. Und beinhaltet 8 Songs, geht knapp 42 Minuten und erinnert mich ein bisschen so von der Art und so. Und so diese Verbindung verschiedener Black Metal Stile an ein ähnliches Album, was ich auch schon reviewt hatte, aus diesem Jahr, nämlich die Of Sleep and Death von Transylvania. Denn es ist zwar schon, Hauptzutat ist schon so der Norwegen-Style, aber recht melodisch. Es gibt schon einen großen Spritzer Schweden-Sound, ein bisschen und noch vieles mehr. Es ist quasi eine gemischte Black-Metal-Tüte, was man da bekommt. Beispielsweise, ich greife jetzt mal so ein paar Songs raus, der dritte Song. Der dritte fängt, ist schon so ein typischer Schweden-Song und geht schon fast ins Atmosphärische, weil dann hat der so einen Week, wo dann ein Piano, sag ich jetzt mal, ob das ein richtiges ist oder vom Keyboard, sag ich mal, weiß ich jetzt nicht, aber es ist so ein Piano-Klang und der ist im Week erstmal und dann begleitet dieses Piano, sag ich mal, den folgenden Blast-Part und das hat schon eine coole Atmosphäre und das ist so ein bisschen Atmo. Dann der vierte oder der fünfte Songs hat ein paar thrashigere Riffs. Ein bisschen Death Metal kann man im Riffing auch finden, also aber mehr so Spurenelemente als wirklich prägnant. Das Album hat echt coole Melodien, sogar der dritte Song wie genannt. Der Opener gefällt mir sehr gut, auch wenn sich das, kann man das Intro nennen, was der Song hat. Auf jeden Fall, das zieht sich ein bisschen in die Länge, aber sobald der Song dann wirklich losgeht, so ab nach der ersten Minute, glaube ich, dann ist der wirklich toll. Der Endsong, also die beiden Opener und Endsong sind so die längsten Songs. Opener geht 6 Minuten, der Endsong 8 Minuten. Der hat schon so eine gewisse Epik drin. Und die dazwischen sind recht knackig kurz. Bis auf der dritte, der geht auch nochmal knapp 6 Minuten und mit dem Piano. Aber ansonsten sind das knackige, schnelle Stücke. Es gibt einen Midtempo-Song, das war glaube ich 6. Aber ansonsten ist das Blast eine gewisse Kälte. Der Song ist nicht recht transparent, recht angenehm zu hören, recht basisch. Ne? Also es ist jetzt nicht so kalt, also es hat schon eine gewisse Kälte, aber es ist nicht frostig. Und der Sound ist jetzt nicht wirklich dreckig oder verzerrt, weil einfach, es würde glaube ich den Melodien auch nicht gerecht werden, wenn der Sound zu dreckig wäre. Und grundsätzlich ist das eine solide Scheibe, die wirklich Spaß macht, der Gesang ist genre-typisch, also er fällt nicht auf, er nervt nicht, er ist da, so würde ich sagen. Songtitel sind alle auf Norwegisch, deswegen kann ich mir auch keinen einzigen merken, das ganze Album ist auf Norwegisch. Und ja, es hat Melodien, es hat ein, zwei Midtempo-Momente, es ist schon catchy, es hat Bereicherungen aus anderen Extrem-Metal-Genres, wie dem Thrash, ein paar Thrash-Metal-Riffs, ein paar Death-Metal-Riffs, die aber, ja, sie sind nicht so vordergründig, also und auch nicht, es ist nicht so ganz so stark wie bei zum Beispiel Transylvania, die ja wirklich solche stärkere Trash, sag ich mal, Anleihen haben als Nattwerd. Und im direkten Vergleich zu der Transylvania, man kann die gut vergleichen, weil die, was das Vermischen und die Stilistik angeht, doch sehr ähnlich sind. Ich finde die ein Ticken schwächer, aber nicht signifikant schwächer, die Nattwerd. Die Transylvania hat mich noch mehr gekickt, so.
als die Nattwerd. Aber die Nattwerd hat, wie gesagt, coole Melodien. Sie hat mit dem dritten Song einen ziemlich coolen Atmos-Song, der einfach von diesem Piano lebt, was da zwischenzeitlich drin vorkommt. Der Final-Song ist recht episch. Die Death-Trash-Momente sorgen für die nötige Abwechslung, dass das Album nicht zu gleichförmig bleibt. Der Gesang ist okay, er ist in Ordnung, er stört mich nicht, er fällt nicht auf. Die Produktion ist on point. Vielleicht der Schlagzeug ein bisschen komisch, klingt ein bisschen merkwürdig. Also jetzt, es ist aber auch nur so, ne, von wegen Haar in der Suppe suchen und so, es ist wirklich nicht. Also es ist nicht der Rede wert, es ist nur so ein bisschen, dass mir das ein bisschen aufgefallen ist. So eine Nuance, die mich irgendwie ein bisschen gestört hat, aber das war auch nur so die ersten Male. Dann hat man sich daran auch gewöhnt und es ist, wie gesagt, eine solide, gute Scheibe für wer die Asleep and Death von Transylvania schon besorgt hat, der kann auch gleich die Nattwerd sich dazu bestellen und die machen sich beide zusammen echt gut. Wie gesagt, die ist ein Ticken schwächer, aber wirklich auch nur ein Ticken als die Transylvania und es ist ein gutes Black Metal Album, was so irgendwo zwischen Norwegen und Schweden sich abspielt, was die Stilistik angeht und gerne mit anderen Genres fremd geht. Also es ist ein cooles Album und macht echt Spaß und wir sehen uns dann Montag und nächste Woche werde ich versuchen, wieder den normalen Rhythmus zu fahren. Bis dann, ciao.